Der Erklärbär ist mal wieder draußen im Wald mit der Ellie und denkt sich so, was bedeutet eigentlich die Beziehung zwischen Hund und Mensch? Und dann kam das schon, oh, Beziehung. Ah! Ja, schwieriges Thema. Ich bin der falsche Ansprechpartner dafür, gerade über Beziehungen zu sprechen. Deswegen Switch, Themawechsel. Hunde und Menschen können miteinander, wenn sie lernen, miteinander richtig zu kommunizieren und an ihrer Bindung zu arbeiten. Dann ist das alles ein wunderschönes Ding. Natürlich spielt dann noch der Charakter eine riesengroße Rolle und nicht nur der Hundecharakter.